schon länger her als die Gründung unserer Gruppe. Aber sonst gibt es nicht so viel, was länger her ist. Wir feiern 40-jähriges Bestehen und sind sehr, sehr froh, dass so viele heute gekommen sind. Mein Name ist Michaela, ich bin gemeinsam mit Alex, die Gruppenleiterin der Pfadfindergruppe Straßhof. Und ja, wir freuen uns irrsinnig, dass es uns schon so lange gibt, länger als mich gibt. Ja, unglaublich, wir haben viel Geschichte zu feiern. Und ich möchte mal diese Möglichkeit ergreifen, einmal alle zu begrüßen, die heute da sind. Und zuallererst muss ich Sie natürlich nennen, die Pfadfinder der Pfadfindergruppe Straßhof. Ja, also die Vivö, die Pusch, die KX und die Raro. Wenn ihr nicht da wärt, gibt es kein Lager, gibt es keine Pfadfindergruppe und ihr seid eigentlich die Stargäste heute. Aber dann haben wir natürlich noch wichtige Gäste, die teilweise Pfadfinder und teilweise keine Pfadfinder sind, die ich heute namentlich begrüßen möchte. Numero uno, unser lieber Herr Bürgermeister mit seiner Gattin und der Gemeinderat, die Gemeinderatsabgeordneten, die da heute mitgekommen sind. War das jetzt richtig? Ich weiß nicht, ich bin politisch nicht so firm. Wirklich ganz tolle Unterstützung, die wir immer von der Marktgemeinde Straßhof bekommen, vom Bürgermeister bekommen und wir freuen uns, dass ihr heute hergekommen seid. Zicke-Zacke, Zicke-Zacke, hoi, hoi, hoi! Zicke-Zacke, Zicke-Zacke, hoi, hoi, hoi! Zicke-Zacke, Zicke-Zacke, hoi, hoi, hoi! Ihr werdet es jetzt gemerkt Dankeschön. Ihr werdet es jetzt gemerkt haben, Pfadfinder applaudieren gerne mitmachen. Wir begrüßen und ehren unsere Gäste mit einem Ruf und das ist gar nicht schwer, also bitte einfach mit einstimmen. Ja, abgesehen von der Pfadfindergruppe gibt es bei uns auch die Pfadfindergilde. Wir haben eine unglaublich aktive Gilde, die ganz viele tolle Sachen macht und da möchte ich den Thomas, unseren Gildemeister, begrüßen und alle von der Gilde, die heute hier erschienen sind. BRAVO! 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 Unser Elternrat unterstützt uns in allen Belangen, sei das, wenn in unserem Waldstück ein paar Bäume gefällt werden müssen, wenn das Heim geputzt gehört oder wenn ein Gartenfest ausgerichtet wird und natürlich auch tatkräftig heute auf dem Lager beim Kochen, beim Traktorfahren, Beladen, Aufbauen, allem. Ja? Also da sind ganz viele helfende Hände. Natürlich muss ich auch die Waschbären ganz besonders nennen, unsere Elternratsmitglieder, die sogar das Pfadfinderversprechen abgelegt haben und immer ganz aktiv dabei sind. Schön, dass ihr heute da seid. Der sich um unser Seelenheil bemüht, so gut er kann. Das ist der Alexandra. Schön, dass du heute da bist. Paprika! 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 Ja, und last but not least, ich habe einige gesehen. Unsere Pfadfindergruppe besteht seit 40 Jahren, das heißt, es gibt ganz viele ehemalige Leiterinnen und Leiter, die sehr tatkräftig daran mitgearbeitet haben, dass wir heute da stehen, wo wir stehen. Ich traue mich jetzt nicht alle Namen nennen, weil ich vergesse sicher jemanden, aber jeder, der da ist, heute weiß, dass er gemeint ist. Und die wollen wir heute begrüßen und einige der wichtigsten ehemaligen Leiterinnen und Leiter sind natürlich unsere Gründerinnen, weil ohne die wird es uns natürlich überhaupt nicht geben. Die haben wir heute in die erste Reihe geholt. Gerne. Und hier vorne sitzen die 4 Grazien, ich stelle sie ganz kurz vor. Das ist die Uli, die Elfi, die Renate und die Rosemarie. Schön, dass ihr heute da seid. Alle wir! Alle Meier! Alle wir! Wir laufen, wir laufen, die Gute, die Besten, wir laufen, die Besten, die laufen, der seine Stimme nicht mehr erheben kann, der uns vor Jahren verlassen hat
ist der Herwig Erasim. Der hat mit uns diese Gruppe gegründet und deshalb besteht sie jetzt seit 40 Jahren. Er war es, der den Mut gehabt hat, der erste Obmann zu sein, der erste Aufsichtsratschef. Und unsere Männer haben ihn tatkräftig unterstützt. Du bist ein Lustig. In diesem Sinne. Nächster Ruf. Ja, dann Ruf. Ja, Bravo! Danke. Bevor wir zu unserem Lagerfeuerprogramm kommen, möchte ich, vielleicht ist es ein bisschen dilettantisch, weil ich war bei vielen Jahren davon eigentlich gar nicht dabei, euch ein bisschen etwas aus unserer Chronik berichten. Ein bisschen etwas über die Anfänge. Und wenn ich irgendwas falsch verstanden habe, müsst ihr mich jederzeit korrigieren. Dann schauen wir. Gegründet wurden wir 1978 von ein paar beherzten Eltern, die gefunden haben, wenn wir jetzt in Straßhof wohnen, dann sollten wir auch in Straßhof Pfadfinder haben und nicht immer nach Wien fahren müssen. Und wir sind ihnen noch immer heute sehr dankbar dafür, dass sie sich diese Fahrt nicht mehr antun wollten, denn daher gibt es uns heute. Vorgestellt habe ich sie schon. Gemeinsam mit dem Herwig Erasim haben sie die Pfadfindergruppe Straßhof gegründet. Und wer unser Pfadfindergelände und unser Pfadfinderheim kennt, den wird es jetzt vielleicht wundern, dass wir nicht immer dort unsere Heimstunden abgehalten haben. Ja. Das erste Pfadfinderheim war nämlich ein kleines Haus neben der Silberwaldkirche. Ja. Genau. Und dort haben nach vielen Renovierungsstunden die ersten Heimstunden stattgefunden. Und erst 1986 hat der Herwig einen Kontakt zum SOS Kinderdorf herstellen können. Und so sind wir dann zu unserem wunderschönen Pfadfindergelände gekommen, das wir heute noch benutzen. Die erste Heimstunde war am 5. September 1978 und auch ein erstes Sommerlager hat es gegeben. Das war bei der Dopersperre damals. Gemeinsam gleich mit einer Wassertaufe, also viel Regen am Lager. Und das ist ein bisschen ein Omen gewesen anscheinend, weil wir haben dann noch einige spannende Sommerlager gehabt, die so ein bisschen ins Wasser gefallen sind. Aber ein Pfadfinder kennt kein schlechtes Wetter, nur schlechte Ausrüstung, also überhaupt kein Problem. Auch wenn das Wasser schon in den 6 Meter hoch steht. Ein Schaulager, wie wir es heute hatten, das ist auch keine neue Erfindung. 1979 hat es nämlich schon das erste gegeben, habe ich gelesen. Also das haben wir uns nicht das erste Mal einfallen lassen. Eine liebe Tradition ist auch unser Adventkranzbinden. Und das gibt es, das müsst ihr euch einmal vorstellen, seit 1980. Also auch das ist eine sehr lange und liebe Tradition, die wir nicht missen wollen und die immer in der Antoniuskirche stattfindet. 1983 haben wir an einem Jamboree teilgenommen und das war damals in Kanada. Und vielleicht erkennen ein paar Guschp heute noch den Kanada-Hanger, ja, der kommt von damals, von diesem Kanada-Lager. Also der hat schon einige Jahre auf dem Buckel, mehr als ihr. Mehr als ich. Genau. Das neue Heim habe ich jetzt schon erwähnt, das war 1986. Und wenn wir uns jetzt stolz auf die Schulter klopfen, weil wir 2 Viveux-Meuten haben, das ist gar nichts, weil 1989 hat es 3 gegeben. Also das waren so ein bisschen die Highlights, die ich für mich gefunden habe. Und ja, natürlich könnte man jetzt alle Jahre durchgehen und sicher in jedem Jahr ein paar Highlights finden. Aber das waren die Highlights der Anfänge. Und ja, wir wollen heute diese Highlights feiern und wir freuen uns auch auf die nächsten, die da sicher noch kommen werden. Wir werden jetzt noch ein Lied gemeinsam singen und dann gibt es eine feierliche Übergabe. Die Elfi hat schon alles in der Hand. Bitte. Betreffend Lied wollen wir ein bisschen in die Pfadfindergeschichte hineintauchen. Und zwar, wir tauchen zurück in das Jahr 1937. Da war das 5. Scout World Jamboree in Vogelenzang in den Niederlanden. Und der Baden Powell, der Gründer der Pfadfinderbewegung, war damals 80 Jahre alt und es war auch sein letztes internationales Lager. Er ist dann verstorben. Aber wir wollen jetzt praktisch dieses Lied als Erinnerung an diesen Gründer spielen. Das heißt, we're the Scouts of GBP. BB ist Baden Powell. Okay?
war lange in Vergessenheit und die Olga Wessely hat mir den gestern gebracht. Und ich habe gefunden, es ist ein super Anlass, euch das heute zu übergeben. Und ich möchte mit dem Wimpel, der wirklich von der ersten Stunde ist, X, die Jotten, Dotten, da, Turi, Dari, Lari, Farisch.